Grüezi mitenand, herzlich willkommen bei den Spratty Talks. Hallo. Hallo zusammen. So, wir wollten schlafen, können aber leider nicht, wegen dem Monster Assholes. Oh. Oh nein. Monster Assholes. Monster Assholes. Darum gehen wir doch ein bisschen graben. Ja, es ist schon wieder am Mörgeln. Das ist wieder möglich. Mörgeli. Nur Was lange Das was Mörgeli. Ja, mal schon. Ja. Ja, Oh. gut. Nein. Ist das Zeug verloren? Ah, jetzt stimmt, hoffentlich ich kann da- nur Wo bist du rausgekommen? Ah, Ja, bist du aus da. dem Haus gekommen. Sehr. Ja, das ist perfekt. Ich habe leider nur Jetzt noch ein einfach halbes geklappt. Herzchen gehabt. Ja, das ist schlecht. Ja, So. eben, sobald wir dann ein bisschen Eisen haben, machen wir eine Rüstung und dann überleben wir ein bisschen länger. Wir sollten ein bisschen auf das So sagen. So, Ja, genau. wieso? Ja, Weil ich das so die meisten Let's Player in Minecraft sagen immer so. So, Ja, So. nur So. die Guten. Nur die Guten. Ja, das Zeug wächst, aber man kann es noch nicht ernten. Ja. Eben, jetzt könntest du mit Knochen, könntest du ein bisschen Knochen drüber leeren. Ich habe leider überhaupt keinen, musst da ein Skelett vermöbeln. Hä? Ja. Nein, das ist eine Kiste, haben wir schon. Also. Ah. Cool. Könnte ich mal probieren, auf das Ross zu sitzen. Mhm. Darfst einfach nichts in der Hand haben. Okay, nicht in das der ist, glaub Hand. nicht- Ja? Darfst es nicht gehauen haben oder so. Okay. Ich bin nicht einmal sicher, ob es geht ohne etwas, ohne Sattel. Muss ich den linken Knopf Mal, drücken? es muss gehen. Ja, Okay, das geht nicht. geht nicht, hä? Komisch. Check ich nicht. Ja, das ist ein bisschen blöd. Ja, nu. Aber schön gezeichnet. Schade. Aber die muss man doch irgendwie können zähmen. Jetzt ist vorbei. Das ist schon Ich habe es gezähmt. Es hat geschreit wie ein Schwein. Ja, gell? Der Sound von den Pferden haben es nicht so gut angebracht. Ja, gut. Hast du schon mal das Also du hast Pferd gesagt, nicht sterben? alle Tiere umbringen. Hä? Ja, möglichst nicht alle. Also sonst müssen wir einfach immer umso weiter gut die anlocken und das ist mühsam. Ja, Meinst du, kann man die nicht züchten? Tun wir so eine Vertiefung machen und ein paar Tiere reinlocken? Dann Ja, das sie können wir raus. machen, ja. Wenn es zwei tief ist, kommt niemand mehr raus. Also, ja. Kannst du machen, aber es ist halt noch schwierig. Eben, wir brauchen Weizen für das, dass man sich könnte in das Loch locken. Okay. Reinschlagen. Kannst du auch, darfst einfach halt möglichst nichts in der Hand haben und dann darfst du auch nur ein, zweimal schlagen, dass sie nicht sterben. So, hast du dein Rüebli schon angepflanzt? Nein. Ah, stimmt, das könntest du abpflanzen. Das vorne am See, oder? Können wir es Ja, genau. Ja, können wir es vermehren? So. Kultivieren. Ja, die Weitsicht ist nicht schlecht. Ah, dort hinten, wir haben doch noch wollen gehen wandern, hast du gesagt. Dort hinten hat es ein Ja, Hure mal Dorf. schauen, was das ist. Also haben wir alles Lustig. Schwert dabei und möglichst Ah, du meinst, Inventar es gibt zuerst noch leeren. Ja, es gibt sicher. Also ja, nein, ich weiß nicht, das ist doch nicht so schlimm. Ich meine, immer es kommt ein Zombie, wenn du vorbeilaufst. Oder? Die sehen Ja, ich. genau. Ja, die sehen Ja, eben aber ähnlich aus. Aber ich bin der normale Dave, oder wie heißt er? Nein, Steve. Ja. Der ist eben ähnlich angelegt wie die Zombies. Ich bin der Steve. Stiefe Stief. Ja, ich kann mich schon umlegen, umanziehen. Nein, ist schon gut. Ist gut ab und zu so. Schuld ist das Rüebli schon umlegen. gepflanzt. Nein, komm. Oh, ich kann zuschauen. Wir haben übrigens schon Weizen zum Ernten. Schau, da kommt Oh. Können wir nachher gerade. Wie kann ich das pflanzen? Links. L2. Sehr schön. Jawohl. Ui. Oh, siehst du keinen Unterschied hä, von Rüebli zu so anderem Zeugs? Nein, am Anfang nicht. Nachher Das dann ist noch schon. eklig. Nachher schon? Ja. Knochenmehl, niemand Ja. dabei? Nein. Okay. Aber ich hol schnell. Du kannst schon mal fängst Weizen abernten. Soll ich? Oh nein, jetzt haben zu viel. Oh, jetzt Viel. bin ich besoffen vom Fleisch. Aha, vom Zombiefleisch. Also gehe ich mein Inventar mal ablegen und dann wollen wir mal wandern. Ich hoffe, der Schwanz da ist genug hoch, dass wir ihn wieder sehen. Das können wir, ja, ich glaube schon. Vor allem, wenn tun wir noch ein paar Fackeln aussen an und dann sieht man das gut von weitem. Hast du da so eine spezielle Kiste geplant da auf der rechten Seite? Oder kann ich da irgendetwas reinschmeißen? Ah, da habe ich einfach mal platziert für. Kannst du irgendetwas reinschmeißen? Wir können warten mit Sortieren. Hast du einen Trick gefunden, wie man es gerade raufbringt? Eins platzieren. Ah. Ja, Ah, weißt mit Dreieck. Dreieck? Mit Viereck, mein, Dreieck, ja. Drüber fahren und Dreieck. Ah ja, genau. Cool. Ich habe drei Karten. Habe ich euch geklaut? Ah ja, in dem Fall. Aber vielleicht wollen wir echt die mitnehmen? Obwohl, ja, nein, da finden wir schon. Komm, ich nehme eine mit. Rückweg. Okay. Nur, um sie mal auszuprobieren, weißt du? Mhm. Und nur wenn sie dabei ist, dann tut sie sie auch aktualisieren. Bis zu essen noch irgendwie, oder? Ja, ich habe noch ein bisschen etwas dabei. Im Ofen hat es, glaube ich, noch Zeug, ja. Ich nehme mit. Das, was wir halt haben. Hm. So. Nein, ich kann wieder. Wieso fehlt mir wieder Oh, alles? Scheiße. Aha. Ich kann doch stecken. Für Fackeln. Was will denn das Ding? So. Ja. Gut. Wieso kann ich kein Schwert machen? Aha. Hast du keinen Stein? Not hast du irgendwie Stein oder Holz im Sack oder so. Im Sack nicht, aber in der Kiste jetzt, glaube ich, schon. Irgendwo, oder? Ja. Ist schon bald wieder dunkel, denke ich. Hast du einen Graben gemacht? Okay. Ja, da können wir sie einlocken. Ah. So. Jo, willst du Ja. mit dem Stecken-Ding verschlagen? Not really. Okay. Where is the sword? Oh. Immer wenn ich das Zeug gehe. Also, Let's go! go voraus. Oh, das sieht schön aus. So, Ah, ein Graben. Ist aber geil. Du gemacht, Schuld. ah, dort hinten. Ja, man noch ausheben, wenn es Partier drin hat. Nice idea. Mhm, jetzt hast du ja das Weizen, jetzt können wir dann Tiere anlocken und reinlocken. Du, da ist ja ein hure nächstes Dorf bei uns. Ah ja, Das habe ich cool. im Und Fall weißt du, dass das, weißt, noch du, dass nie das vorne dran ist? erlebt. Kaktus? Ja, richtig. Und das nebendran, das da, schau, mit dem orangen Teil. Burg. Tempel. Nein, richtig. Das ist ein Wüstentempel. Schau mal, wie viele Dings es die haben. Wie viel Weizen. Und wir bauen Jetzt wieder eben da um. müsst ihr ein bisschen aufpassen, da hat es eine Falle. Ich will nicht... Schulti, Schulti. Hä? Schau, da geht es weit runter. Und darum würde ich da... Schau, da musst du vorsichtig. Ja, einfach nicht Wo dort, bist du, drauf Checo? stehst. Okay. Was? Ja. Eben, ich würde da jetzt einen Stegen runterbauen, zum Beispiel so. Wie sind wir da runtergekommen? Runtergumpen. Ja, Ja. gewisse Höhe geht schon. Da unten ist sehr gefährlich. Jetzt nämlich in der Mitte Das können wir, also wir, jetzt eine Druckplatte und wenn man da drauf steht, dann explodiert das ganze Teil da. Da das zwar schon lustig ist, Woher weißt du das? Ja, das fragt mich auch. ja, ich bin eben auch schon reingehauen. Aber heute nicht. Soll ich dich reinschupfen? So. Ja, gern. Schau, da unten jetzt TNT. Ah. Ja. Kann man dort reinschlagen? Also den kannst du einfach Ah. aufsammeln. Aber jetzt mal eine moralische Frage. Gehört das nicht jemandem, das Zeug? Nein. Das ist zur freien Verfügung Wirklich? von den ägyptischen Göttern. Oh, einen Sattel habe ich gefunden. Ja, ich auch. Yeah. Sehr schön. Jetzt brauchen wir noch einen dritten, dann können wir alle zu dritten im Zeug rumreiten. Ich habe zwei Sättel. Schon? Mhm. Ganz geil. Und Zeug. ich habe noch Gold, 6 Gold. Bringt uns zwar nicht so viel. Und ein 4 bisschen Gold? Knochen, ja. Aha. Sehr schön. Leider keine Diamanten, aber manchmal hat es eben manchmal hier auch Diamanten. Aber Knut, Yes. wo ich gespielt habe, Weiter unten jetzt nicht mehr. Ja. ich habe nie so etwas gefunden wie das. Ist das jetzt Zufall, dass oh, Scheiße. Ist das Zufall, dass Ja, wir jetzt das auf ist so etwas gestoßen Zufall. sind? Schon so mehr oder weniger. Knutz Zufall. Das schon Ja, mehr nein, das, oder weniger? das wird. Ja. Das ist zufällig generiert, die Seeds. Und manchmal hast du halt mehr Glück, manchmal hast du weniger Glück. Aha. Aber ja, das ist jetzt schon sehr abnormal, dass es gerade beim Startpunkt so Sachen hat. Also, hurenach. Mhm, aber praktisch. Muss man da sonst noch aufpassen? Nö, eigentlich nicht, nein. Also nicht, dass ich wüsste. Es gibt noch andere so Dungeons-Dinger, aber Kann man auch die Stegen abbauen und mitnehmen? ja, kannst du auch, ja. Okay. So, aber die kann man auch herstellen. Also da hat es also die Wolle-Ding kann man auch brauchen. Was ist Kannst denn das alles für eine Art, mitnehmen. oh, sorry. Was ist denn das für eine Art von Stein, wo die das gebaut haben? Sandstein. Sandstein. Den kannst du auch. Das ist unten am Sand hat es meistens Sandstein. Okay. Und dann, also das, du siehst, das Geriffelte da ist Sandstein und das da ist glatter Sandstein. Also aus dem Sandstein kann man den herstellen. Im Ofen. Nein, einfach so. Ich glaube vier, nein, ich bin nicht mehr sicher, vier im Quadrat. Oh. Oh, krass, Also das zwei macht im etwas, hä? Ja, wenn man reinläuft, dann ist es nicht so gesund. Aha. Was kann man mit Kaktus anstellen? Kannst du sie brauchen zum Spinnen abwehren. Zum Beispiel. Und ja, ich weiß auch nicht. Ah, du kannst es als grüne Farbe kannst du es brauchen. Wenn du willst, gewisse Steine kannst färben mit dem. Oder Glasblöcke kannst du auch färben. Okay. Und du bist sicher, das gehört niemandem, das Zeug da. Das sieht frisch, sauber abgepflanzt aus. Ja, das gehört denen. Achtung! Oh das haben wir no! da, hä? Ist schon wieder Nacht. Ja. Das gehört diesen Dorfbewohnern da. Die, die da in den Hütten drin sind. Ah, eben, gehört doch jemandem. Das hier, Ja, ist aber das nicht informiert? die sind sehr lieb, die lassen uns das schon abbauen. Und da in diesen Hütten drin hat es manchmal auch so Kisten. Müssen wir schauen. Und die Bücherregale müssen wir auch mitnehmen. Die können wir auch brauchen. Herdöpfel. Ja, sehr schön. Die sind am besten, glaube ich, zum Abpflanzen. Oh. Sorry. Weil beim Weizen musst du noch drei nebeneinander tun und bei den Herdöpfeln hast du immer eins. Glas kannst du nicht Hat abbauen. Nein. Hat jemand eine Axt? Ja. Kannst du die Büchergestelle hier einsammeln? Oh, Oder auch nicht? jetzt bin ich gestorben. Der Jacko hat dich gekillt. Oh. Was? So ist schuld. Ich habe nicht mal gesehen, dass du da bist. Dann ist der Anzug nicht gefällt. Gefallen. Nein. Wo bist du gespawnt? Hast du das Zeug eingesammelt? Nein, ich bin voll. Aha, liegt noch Zeug rum. Nee, ja, noch alles. Ich habe noch relativ viel Zeug. Ah, da innen. In der Hütte, okay. Ja, Kommst du schon mal da hin, Schulti? Soll ich nochmal kommen? Dann komm noch mal, ja. Hast gerade 5 Minuten Zeit, um das Zeug einzusammeln. Ja, ist lange Zeit. Musst entschuldigen, gell? So. Ich tue eine Kiste platzieren darf. Mit dem Zeug. Ist das doch noch? Ich bin da innen, ja. Ich war noch im Bücherregal abholzen. Was ist das? Ich tue alles in eine Kiste da, wo ich. Oder. Ja, ich bin gerade wieder da. Ich weiss zwar nicht, was das der war. Leiter rauf. Ist noch in der gleichen Hütte. Ja. Ah, da kannst du da noch aus der Kiste rausnehmen. Oder bist du schon voll? Ah, da ist noch deine Axt. Oh. Hey! No, nein. Da mal da Grümpel abladen. Scheiße. Ja, das habe ich nicht gewusst, dass man einfach so Dörfer kann ausnehmen und dann. Nochmal. Im Prinzip musst du gar nicht selber machen, du musst einfach das Dorf finden und die Typen ausnehmen. Ja. Ist ein Im bisschen- Prinzip. Ist eigentlich Obwohl, ein eben, du bisschen billig, findest- nicht? Ja, es geht. Ja. So viel hast du auch nicht da, weißt du? Also, ein Jawohl, bisschen Weizen, so. ja. Aber das eben nicht lange an. Und Gold und alles. Weißt du, wie lange hätten wir gehabt, bis wir Gold haben? Nein, Gold ist auch nicht so geil. Also, mit dem kann man Schon. nichts Gescheites machen. Okay. Das Einzige, was noch gut ist, ist Herdöpfel. Zum Essen? Manchmal gibt's ein paar Dias, aber eben mit 3 Dias kommst du auch nicht so weit. Oh, ich habe kein Schwert. Was, Dias? Diamanten. Aha, das Oh, bitte kein Fachausdruck. Das Arschloch ist immer noch da oben. Oh, Der das ist ein hat mich Creeper. vorher. Sind in der Kiste? Oh. Musst du ein bisschen aufpassen, mach die Tür mal zu da. Ja, jetzt völlig aus da in dem Dorf. He? Ja, das Problem ist halt, die Dorfbewohner können angesteckt werden von den Zombies. Oh, Ah. oh, stirb. Zombies, völlig Und wenn's- ausrasten. Und dann werden sie auch zu Nein, Zombies, nein, nein, ich Dorfbewohner. nein. Gestorben. Wo bist Die du? Echt? Ja. Ungefähr. Ah, bist du im Turm gewesen, glaub ich? Oder nein, dort war Jack. gewesen. Ich bin da bei Dorfbewohnern daheim. Oh nein. Oh nein. Das nächste Mal gehen wir noch am Tag. Du, da bietet mir einer das Bücherregal an. Ach, nur meins. Ja, eben, das ist ein Dorfbewohner, die dann auch handeln mit dir. Du, so Grabenfelder kommen Zombies zum Land durch. Ja, die machen. Oh oh. Ist das dein Zeug oder mein Zeug? Das ist, glaube ich, dein Zeug, ja? Oder, ah nein, das ist mein Zeug. Du bist mir nicht mehr so wohl da eigentlich. Ja, ist gefährliches Pflaster. Ne? Lecker Schuld ist alles schon wieder nachgewachsen? Nein, das ist ein anderes Feld. He? Oh, Achtung, Spinne. Nochmals Feld. Und Creeper. Oh, das ist es denn wie gewesen? Da hinten Ja, ist bei den nur Creeper Wüste. müsst ihr halt aufpassen, wenn die explodieren. Oder wenn ihr sterbt und sie explodieren, dann ist euch das Zeug kaputt. Wirklich? Oh nein. Also. Oder wenn, ja, also. Ist voll das. Wenn ihr nur durch die Explosion sterbt, dann passiert nichts. Aber wenn wir durch was sterben, Scheisse. passiert etwas. Also weißt du, wenn über eurem Zeug der Creeper explodiert. Hey, verdammt. Du bist schon wieder Ah. fast tot. Ich auch. Also, Hast du mein Zeug eingesammelt vorher? Nein, ich habe etwas. Nein, ich habe mein Zeug, glaube ich, eingesammelt. Wo bist denn du gestorben? Ich habe das Ding gar nicht gefunden. In einem Haus, hast du gesagt? Nein, ist schon noch draußen gewesen. Aha, Gerade in- Ja, ich weiß nicht mehr genau. kann man schauen da. Wo ist nichts? Leck also Gemüse haben wir bis zum Abwinken. Ich merke da mit dem Zeug. Ah, her, jetzt habe ich mal irgendwo auf. Ja, noch ein bisschen Fleisch. Ah, da ist. Oh, 20 Minuten vorbei. Oh oh. Dann, ja. Können wir irgendwo in ein Haus und schnell Pause machen? Ja. Ja, mit was eine Tür hat am besten da. Ja, hä? Achtung, Scheiße. Oh. Ja. Gemeinsam sind wir stark. Also, So. nach diesen stressigen Zeiten machen wir ein kleines Päuschen. Bis später. Tschüss Ciao zusammen. zusammen. Zusammen.